Mein Name ist Davon Roberts, ich bin 31 Jahre alt, 1,98 Meter groß und spiele auf der Position Power Forward. Es ist nur mein zweites Jahr mit dem Team. Das Besondere an unserer Mannschaft ist, dass wir teilweise bereits in anderen Teams zusammengespielt haben, wie etwa mein bester Kumpel Alex Allra. Für die neue Saison erwarte ich, dass wir den Titel holen. Letztes Jahr waren wir schon sehr nah dran, darauf können wir die Saison aufbauen.